Ich hasse Italien einfach nur so abgrundtief, so von ganzem Herzen, von ganzem Herzen, von ganzem Herzen, krassig diese Strecke, willkommen bei mir auf dem Kanal, viel Spaß beim Rennen, viel Glück. Oh mein Gott, wie früh bremst der, die Junge, ich hab mich schon direkt gedreht, Alter. Hier haben wir hier so viel D-Sing, alle haben so früh gebremst, Timo. Scheiße, man, direkt drauf, ich glaub, das warst du sogar. Ja. Fuck, man. Und es schild wird hier, was geht hier ab, was ist das? Ah, jetzt ist ein Glück, aber das ist im Arsch, ne? Hurensohn, Spiel, Mann. Ach nee, du, Alter. So eine Rottstrecke, ne? So, was soll ich jetzt machen? Ich bin auch gebreit, sie gehen zur Partie. Mein Weiß. Nee, ich mach, ähm... Die, wir sind die weißen Scheiße. Ja. Jetzt sehen wir, ob die bis zum Ende reichen, ehrlich gesagt. Ja, fahr ich jetzt auf... Äh... Gelb. Junge, wo überholst du denn, du Spass, wie Mann? Ich geh auch auf gelb. Loll, meine Reifen sind schon bei 50%. Fuck. Hä? Loll, wo will denn der reinfahren? Ja. Rottspiel. Nee, ist das da. Was war das für ein Start, Alter? Ich brenne auch noch extra früh, ob ich immer fang die mit... Äh, zeig halt mal. Ja, komm hier auf, hast du aber so viel Luft zu essen, Kurve? Was ein Dreck, ne? Wie ich soll immer reinbekommen. Oh, du musst jetzt nur noch einmal stoppen, noch ein Boxen stoppen. Ja, ohne Safety Car bin ich schon wieder gefickt. Jetzt wird doch wieder nichts. Was soll man rein? Ja, geil. Junge. Was los, Hero? Das hört sich nicht gesund an. Bremsen, wir haben... Bremsen nutzt sie mir nicht. Oh, Hero! Oh, du bist so geghostet. Ja, Mann. Na, egal. Jetzt ist es eh vorbei. Allah, viel Spaß bei der Party. Das hört sich gut an. Ey. Met solace. O Carol. In der Heat. Absch iç. Alch se iguale. Absch. Absch. Vorsp womb. Jonas fuckt. estou pouw This brain. Isch. Schleunig auf den Kieselstein da und ich nehm die Kuh trotzdem gewinnt, fight ob mich in 3.16 Uhr. Ich schweige mich so keinen Bock mehr zu fahren. Aber jetzt erst die Hälfte, oder? Ich muss noch lernen mal dazu. Ah, schade Alter, hat aber Bock gemacht. Ruhe. Ich dachte ich könnte außen rum gehen und dann habe ich keinen Glück mehr gehabt. Ich schweige dich für eine weitere Runde, der Tank ist leer. Kollege Schnürschuh vor mir in Innenzeitstrafe. Oh, oh, oh. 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 Oh. Vielen Dank.